Und das war mal wieder Berliner Basketball. Bodenpass durch die Beine von Danilo Bartel zu Landry Noco. Der Assist. Ein Sahneschnittchen. Zauberpass und noch ein Zauberpass. Sigma. Zauberpass auf Hermannson. Und ein kollektives A und O. Sigma, was für ein Anspiel. Luke Sigma hinter dem Rücken. Der Bodenpass auf den zum Korbsschneiden.